Frau Müller, Frau Müller, wann spielen wir endlich das Kahoot? Oh, danke, Johannes, wärst du mal daran erinnern? Machen wir ein Kahoot, sind wir parat? Und ich will nur richtige Namen sehen von euch, hä? Du, sehe ich das gerade richtig? Wer von euch ist der Ronaldo, wer ist der Messi und wer ist Frau Müller stinkt? Liebe Klasse, ich kann das Spiel gerade abbrechen. Wir müssen kein Kahoot machen. Das mache ich wegen euch, nicht für mich, okay? Ey, Finn, schau nicht ab, was ich drucke bei meinen Lösungen. Logisch hast du es immer richtig. Hey, wer von euch ist S.P? Ach, das bist du, Sophia. Hey, du bist einfach 5 Punkte vor mir. Ich bin hinter dir. Ich hol dich noch auf. Hey, als ob jemand das falsch gemacht hat. Wer ist das gewesen? Wer von euch hat auf Gelb gedruckt? Als ob du nicht weißt, was 9 plus 10 ist. Das ist nicht 21, das ist 19. So einfach und so falsch. Du wirst eh nicht gewinnen. Hä, was ist das für eine Frage? Wie heisst Frau Müller mit Vornamen? Hä, sie haben einen Vornamen. Sie heißen nicht nur Frau Müller. Ja, woher sollen wir das wissen? Was hast du jetzt gedruckt? Blau, grün, gelb oder rot? Rot, okay. Hey, Bro, das ist falsch gewesen. Wieso sagst du mir? Jetzt bin ich auf Platz 4. Ich bin einfach nicht mehr auf dem Podest wegen dir. So, liebe Klasse, tun wir mal schauen, wer gewonnen hat. Oh, Cecilia! Herzlichen Glückwunsch, Cecilia. Du bist super. So unfair, sie hat so unfair gespielt. Sie hat irgendwo Lösungen gesehen. Ich hätte sollen Erster werden. Mal bist ruhig, ich hätte sollen Erster werden. Was bekommt sie jetzt? Bessere Note oder was? Also ich gewinne nichts. Das war nur aus Spaß gewesen. Ist alles gut, dann hast du verdient gewonnen, Cecilia. Ja, bravo, bravo.